arbeite in einem Krankenhaus. Das Krankenhaus hat 80 Zimmer und 12 Ärzte. Außerdem haben wir etwa 73 Krankenschwestern. Ich muss arbeiten. Wir arbeiten auch nach und am Wochenende. Ich Traumberuf von Regita. Sie Name ist Regita. Sie ist Psychologin und arbeitet in Psychiatrische Klinik. Das Psychiatrische Klinik hat 50 Zimmer und hat 10 Ärzte. Und sie haben 45 Krankenschwestern, die in Schwestern arbeiten. Sie arbeiten auch nach und am Wochenende.